Am 1. Juni luden die Bad Jokers zu ihrer 20-Jahr-Feier in die Sandner Tennishalle. Im Jahre 1993 hatten 4 Arntaler, unter ihnen Georg Kirchler und Markus Seber, die Band gegründet. Gleich von Anfang an verschrieben sie sich dem Rock. Nach kleineren Umbesetzungen besteht die Truppe heute aus Georg Kirchler, Gesang, Markus Seber an der Gitarre, Walter Mutschlechner am Bass sowie Klaus Innerbichler Drums. Als Gratulanten betraten nacheinander namhafte nationale und internationale Bands die Bühne. Allen voran die AC/DC-Coverband Loud, bei der der Bassist Walter viele Jahre in die Basssaiten geschlagen hat. Das Trio Spitfire war aus München angereist. Schließlich Matt Gonzo Röhr, Gitarrist der legendären Bösen Onkels. Zum Jubiläumsfestival waren die früheren Mitglieder der Band geladen, die jeweils bei einem Song einstiegen und die alten Zeiten aufleben ließen. Einer der Höhepunkte in der Karriere der Bad Jokers war die Deutschland-Tournee, zu der sie von der Brixner Band Freiwild als Vorband eingeladen wurden. In den 20 Jahren haben die Bad Jokers 5 CDs veröffentlicht. In ihrem 2-stündigen Konzert begeisterten sie die 2000 erschienenen Glückwünschenden mit ihren größten Erfolgen und Songs. Alte und neue Fans sind sich einig. Auf die Bad Jokers wollen sie auch in den nächsten 20 Jahren nicht verzichten.